Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin euer Alex. Bevor ich beginne, will ich mich erstmal bedanken an eine andere YouTuberin, die ich sehr interessant fand, nämlich Annalena die Eule, weil ich wollte sagen, dass ich deine Videos sehr cool finde. Ja, und sagen, dass ich noch ein paar Fragen an dich habe, falls du dir in irgendwelchen Kommentaren mal beantworten kannst oder falls du Instagram hast, dass wir mal schreiben können. Und war zu dem Blindenhund, wie du damit zurechtkommst und ein paar andere Sachen. Und einfach nur sagen, dass ich deine Videos voll cool finde. Und ja, Spielzeuge mag ich halt auch. Und heute geht es auch wieder um ein Spielzeug, nämlich wieder um ein Hatchimal von Spin Master. Diesmal um die Hatchy Babies. Und zwar, die Hatchy Babies sind so. Die können einmal schlüpfen. Nur einmal, sind furchtbar süß. Man kann entweder ein Junge oder Mädchen kriegen. Und es gibt auch verschiedene Gattungen davon. Und ich habe ein Mädchen bekommen. Und die besondere Fähigkeit der Hatchy Babies ist, die haben viel Zubehör. Und ja, wenn man das kauft, bekommt man eine große Box. In der Box ist eine Anleitung drin für das Baby. Eine Geburtsurkunde, die man später ausfüllen sollte, wenn man das geschlüpft hat. Was ich aber noch nicht gemacht habe. Da kann man das Datum der Geburt eintragen und die Uhrzeit, wann das Ding geboren ist. Das ist ein bisschen wie ein echtes Baby. Das Hatchy Baby. Eine Wippe, die wie ein Einhorn aussehen soll und unten ein bisschen wie ein halbes Ei. Aber für mich sieht er aus wie ein Topf. Ich kann euch die Wippe nicht zeigen, weil die in Chemnitz ist und die Wippe kann auch nicht. Die Wippe hat auch keine Funktion. Und das Ei, in dem man die beiden Schrauben rausziehen muss, bei jedem Hatchimal. Und dann kann das Schlüpfen auch schon losgehen. Das Besondere an dem Hatchimal Baby Ei ist, und zwar, jedes Hatchimal ist beim Schlüpfen halt sehr still und bewegt sich im Ei nicht. Aber das Baby kann selbst schon im Ei sich bewegen und wackeln. Wenn man das Ei auf den Tisch stellt, dann wackelt das Ei sogar auf den Tisch hin und her, macht so. Ja. Und es hat unten einen Sensor, den kann man gedrückt halten, dass man den Herzschlag hören kann. Bloß das Doofe ist, ich habe vor einem Schlüpfen leider kein Video gemacht. War erst geplant, aber mein Plan ging in die Hose, weil ich wollte erst einmal ohne Videoaufnahme die Schlüpfphase so machen. Und wenn das Schlüpfen kommt, die Sicherung ins Ei reinstecken und dann wieder rausziehen. Aber das ging in die Hose, weil das Ei ist dann direkt geschlüpft einfach, ohne dass ich da was dagegen tun konnte. Ich habe halt nur von der Schlüpfphase ganz kurz eine WhatsApp-Audio an meine Schwester gemacht, wie ich das Ei bekommen habe. Ja, und im Ei, also sowas wie Becher, die kann man so aufziehen wie eine Art Joghurtbecher. Dann sind da noch eine Trinkflasche drin, die blumenförmig ist. Meine ist pink, beim Junge wäre es blau. Dann ein Kuscheltierchen, das kann man an den Bauch halten. Einen blattförmigen Kamm, den ich aber nicht mit habe, weil der auch keine Funktion hat, da kann man in die Haare kämmen, dem Baby. Und mal Flasche, Kamm, Kuscheltier. Ja, und eine kristallförmige Rassel, mit dem das Hatchimal singen kann. Im Ei ist noch ein Stift, den muss man rausziehen. Da ist eine geheime Nachricht drin, die man in
in die Geburtsurkunde kleben soll. Und man kann dem Baby auch einen Namen geben. Also ihr könnt ja gerne in den Kommentaren. Ach, geht ja nicht, weil wenn ich ja ein Spielzeug vorstelle, sind immer die Kommentare deaktiviert, weil ich immer einstellen muss, dass die ja für Kinder gemacht sind, die Videos speziell. Und vielleicht kann ja auch jemand von euch alleine oder so helfen, in einem anderen Video schreiben, dass ob man auch wie man das machen kann, dass die Kommentare anbleiben und ob ich das mit dem kindgerechten Video machen muss oder nicht machen muss. Ja. Und bei dem Baby, die untere Eierschale darf man nicht wegschmeißen, weil die ist das Nest von dem Baby. Das heißt, da kann man noch ein paar Funktionen mitmachen, die ich euch zeigen werde. Ja. Aber Kamm und Wippe habe ich jetzt hier nicht mit. Das Fläschchen kann man in den Mund drücken. Mache ich aber fast eigentlich nie, weil ich immer den Finger nehme, weil, ja, jetzt ist ein Baby. Das Baby ist, glaube ich, lila. Ich halte es mal, ich hoffe, man kann das Baby erkennen. Ist sehr, sehr weich, hat sehr weiche Ohren, einen sehr weichen Schwanz. Hinten ist das Batteriefach und die Elektronik. Das Hedgie Baby hat einen Sensor an der Stirn, einen am Hinterkopf, an den Füßchen, die sind so gummiert mit Gummi, die Füße. Und einen drückbaren Schnabel für das Fläschchen. Ganz große leuchtende Augen aus so Plastik. Hinten auf dem Rücken Plastikflügel und ein Schwanz. Und es hat eine sehr flauschige Windel an. 2 kleine Händchen. Auf dem Kopf so eine Art Spange, die sich auch durch das Ei gedrückt hat, durch die Eierschale gedrückt hat, glaube ich, dass das Ding geschlüpft ist. Irgendwann, als die Schlüpfmusik gekommen ist. Ja, das Hatchimal hat bei gelben Augen, kann man mit ihm spielen. Grün ist krank. Blaue Augen im Ei heißt, dass das friert. Ohne Ei heißt blau, es hat Angst und weint. Rot heißt, es ärgert sich. Aber dazu kommen wir gleich später. Es hat kleine flauschige Händchen. Und es ist ein Catery Baby. Es gibt ja auch von Spin Master ein Video auf Deutsch. Vom Hatchimal Hedgie Baby. Von Ponette Hedgie. Und ja, Ponettes sind, glaube ich, Mischungen aus Gepard und Pony. Oder die Pony und Gepard. Was Catery ist, kann ich euch nicht mehr sagen, habe ich vergessen. Und es klingt ein bisschen wie eine Katze, weil, also alle Hedgie Babys können das gleiche, haben alle gleichen Funktionen. Aber jede einzelne Gattung, die es von Hedgie Babys gibt, machen halt andere Sounds. Ja, deswegen schalten wir das Baby einfach mal an und testen, was passiert. Kopf und Schnabel bewegen sich. Ja, Gelb heißt, ich muss mit dem spielen. Es bewegt sein Schnäbelchen. Lila Augen. Es hat Hunger gerade, weil es, wenn es so ein Geräusch macht, Magengluckern, hat es Hunger. Ich kann einfach jetzt mal den Finger kurz nehmen. Mund auf. Boah. So. Hat es sich gefüttert? Und ich finde das Ding einfach nur so süß. Es hat Angst bekommen, es weint. Muss ich ihn streicheln? Kille, Kille an den Füßchen. Du bist ein liebes Baby. Brrr. Gucci, Gucci. Hat doch einen echt coolen Motor.
Ja, was auch passieren kann, wenn man das jetzt hat er gerade Angst gehabt. Ich hoffe, man kann die gelben Augen leuchten sehen. Ich halte das mal ran. Also kurz das Baby hoch. Und hat das pinke, rosane Augen, weil ich habe gerade den Kopf gestreichelt hinten. Du willst kuscheln. Kann ich ihn hinten am Kopf streicheln, dann machst du so. Er dreht gerade voll durch. Dazu kommen wir erst später zu der Funktion. Ich kann da mein Handy mal kurz so abstellen. Macht sich ein bisschen blöd. Nein! Noch nicht. Mal außen an. Ich will noch kein Spiel mit ihm spielen. Ich hoffe, man kann jetzt die gelben Augen sehen. Ja, das müssten... Das ist jetzt krank. Das grüne Auge ist krank. Muss ich entweder die Stirn gedrückt halten? Bei krank muss ich die Stirn gedrückt halten, ganz kurz, 1 Sekunde. Bis das so macht. Nein, das war falsch, war der Hinterkopf. Stirn heißt niesen. Und Kopf gedrückt halten heißt husten. Genau, das mache ich jetzt ein paar Mal. Bis wieder gesund wird. Das Baby muss ja wieder gesund werden. Das arme Baby. Niesen nochmal. Hat schön Corona, das Baby. Hat schön Corona, das Baby. So. Ist wieder gesund. Dann kann man mit dem Baby... Ich kann das nach hinten kippen und nach vorne kippen, weil es einen Kippsensor hat, das Baby. Dann ist das Baby sehr erfreut. Wenn ich jetzt ganz schnell in der Ecke, wenn ich ganz schnell mache. Ui, noch mag er das? Wenn ich weitermache, ganz schnell, werden die Augen grün und ihm ist schlecht. Muss ich ein paar Mal den Fuß berühren. Nein! Das machen wir erst später, die Funktion. Mann! Die blöde Kamera. Nochmal schwindelig machen. Ja, armes Baby. Oh, ich bin so ein brutaler Babysitter. Genau, und dann kotzt das irgendwann. Also es... Nein, er spinnt rum. Dazu kommen wir erst später. Ich kann die Stirn antippen. Dann werden die Augen rosa und schnurrt wie eine Katze und miaut, wenn ich jetzt so warte. Miaut er, weil er gerne kuscheln möchte, das Baby. Ich will auch weiter kuscheln. Wenn ich weitermache mit der Stirn antippen, lacht es weiter und miaut vor sich hin wie eine Katze. Und dann gibt er mir ein Küsschen, oh wie süß. Wenn ich den von hinten streichel am Kopf, dann schnurrt er einfach wie eine Katze. Oder sie schnurrt wie eine Katze. Bisschen anders. Und irgendwann miau, miau und die Augen werden wieder gelb. Ja. Orange Augen heißt, er muss ein Bäuerchen machen. Hinten klopfen am Kopf. Geht nicht. Oder hinten kippen. Und dann pupst es einmal in seiner Windel und lacht. Und dem geht's wieder gut.
Nein, er ist wieder krank. Bitte nicht krank sein. Und ich muss doch mal die Batterien bald mal wieder wechseln, weil der Motor ist ein bisschen tief geworden. Batterien gehen auch bald wieder zur Neige. Der ist wieder gesund, es ging schnell, dass er gesund ist. Zum Glück. Ich kann auch auf den Füßen mal tippen. Dann lacht es und die Augen blinken dann kurz gelb. Wenn ich das länger mache, kitzel. Der lacht. Okay, ich kann nicht mehr vorlachen. Ich höre mal auf zu kitzeln. Muss sich kurz erholen und atmet ganz schnell. Wenn ich sie übertreibe mit dem Kitzeln, wenn ich jetzt ganz oft kitzel, dann muss ich übertreiben mit dem Kitzeln. Wenn ich jetzt übertreibe mit dem Kitzeln, dann weint es, hat rote Augen. Muss ich ihn streicheln. Hä? Oder hin und her bewegen. Oder ihm sein Plüschtier geben, sich wieder beruhigen kann. Ich kann mit ihm Kuckuck spielen, indem ich die Stirn gedrückt halte. Kurz mein Handy ablegen. Dann gehen die Augen aus. Nochmal. Dann gehen die Augen aus. Wenn ich jetzt die Hand wegmache, die Hand. Ricardo. Ich finde es einfach nur süß. Ich kann dem Baby auch, wenn ich das Baby auf dem Rücken lege, auf den Rücken, dann werden die Augen weiß. Und das schläft einfach ein. Und redet er im Schlaf. Oder sie. Ach, das ist süß. Ja, klick. Da fallen ihm auch die Augen zu. Und Ruhe ist es. Ich habe das Baby am 17. Mai bekommen. Ja. Um es wieder aufzuwecken, muss man einmal die Stirn berühren. Dann geht es wieder an. Ja, dass man angehen würde. Ah. Genau. Nein, nicht das Spiel machen. Dazu kommen wir erst später. Wenn ich noch die Kamera halten muss, komme ich immer gegen die Sensoren an dem Baby, an den Füßen, um das Spiel zu starten. Er muss rülpsen. Oder eben pupsen, je nachdem. Wenn das Baby sprechen soll, muss man beide Füße festhalten, bis die Augen türkis leuchten, wie am Hatchimals Wow. Nein. Dazu kommen wir erst später zu dem Spielen. Ich möchte, dass du mit mir redest. Hallo Leute, heute zeige ich euch ein neues Video vom Hatchimals.
Dann mach ich gleich nochmal einen Text überlegen. Nein, oh Mann. Scheiß Sensoren. Die schützt Sensoren, Entschuldigung. Jetzt nochmal. Hallo Leute. Bitte meinen Kanal abonnieren. Also der Motor, der surrt schon ein bisschen, macht so. Heißt die Batterien sind bald leer. Aber noch geht das Hatchimal. Was kann ich euch noch? Da muss der wieder rülpsen. Nicht pupsen, rülpsen. Ich wollte mal das Rülpsen mal zeigen. Ja, was kann das Baby noch? Man kann ihm die Rassel geben. Dann tanzt es. Machen wir gleich mal. Und noch was anderes kurz zeigen. Und zwar, wenn ich jetzt abwarte, macht das Baby auch sein eigenes Ding aktuell. Ja. Die Rassel, man muss ihm die Rassel. Muss ich mal kurz suchen. Es ist wieder krank. Armes Babylein. Ja, und ihr könnt mir gerne bei Instagram schreiben. Da heißt ich auch so wie mein Kanal. Tatsächlich heißt auch tatsächlich der Alex unterstrich blind. Da könnt ihr gerne in den Kommentaren bei Instagram schreiben, wie ich sie nennen soll. Den Baby. So, ist wieder gesund. So. Gebe ich nochmal die Rassel am Bauch. Und dann tanzt es und singt. Und die Augen leuchten jetzt immer in verschiedenen Farben. So gelb, warte mal, rot, gelb, rot, grün, lila, rosa, weiß. Also die Augen leuchten immer rot, gelb, grün, rosa und weiß. Und ich kann im Rhythmus auch auf die Füße klopfen. Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Wenn ich gar nichts mache und einfach nur tanzen und singen lasse, dann würde er irgendwann einschlafen oder Hunger bekommen. Das Baby kann man auch füttern, wenn es keinen Hunger hat. Dann werden die Augen direkt lila, aber ich fütter ihn immer nur, wenn er Hunger hat, direkt und nicht bevor er Hunger hat. Wenn ich jetzt die Musik beenden möchte, wenn er aufhört zu singen, muss ich den Kopf hinten berühren. Dann hört er auf zu singen. So. Bah! Schluck auf war das gerade, muss ich ihn erschrecken bei Schluck auf. Wenn die Augen orange blinken. Beim Hicks. Wenn ich es nicht mache, bekommt er Angst und hat blaue Augen. Ja. Wenn man die Rassel verloren hat, kann es immer noch singen, indem man den rechten Fuß und den Kopf hinten gedrückt hält. Im Video von Spin Master ist das falsch beschrieben. Da steht, dass man den Fuß links gedrückt halten muss, aber das ist falsch. Du musst den Fuß rechts gedrückt halten. Das machen wir jetzt mal. Warte. Er flacht. Miau, miau, miau. Ja,
auf Arbeit, meine Arbeitskollegin Melina hat gesagt,